Hm, naah, naah, das Problem ist, dass es nicht so gut ist. Dann... Jetzt ist es, dass es Braiders nicht so gut ist, oder? Es ist nicht so gut, dass es nicht so gut ist. Was? Komm, du hast dich und ich die Unterschiede. Ha, warten wir es ab, die Kampfbedingungen sind gleich, ja? In dem Fall! Dann ist ab jetzt die Entscheidung fällig! Denn ab jetzt ist alles von der Kraft des Bladers abhängig! Du bist ein Narr, der noch nicht einmal seinen Bey kontrollieren kann! Ach ja? Komm, ich mach dich mit dem Unterschied zwischen uns bekannt. Rüger? Rüger! El Drago ist mein Kraft! Wer glaubt das? Verrückt! Was ist jetzt los? Was für eine Geschichte! Das, was El Drago verändert hat, war nämlich meine eigene Kraft! Wer glaubt denn so einen Unsinn wie Sternenkraft? Es ist... Ginga! Das ist ein Blader! Wenn du den Blader mit dir sagst, lass dich mit dem Schlag. Rüger? Ginga! Wozu tragen wir Bey's bei uns? Als Dekoration? Ein echter Blader hat dann recht, wenn er den anderen überzeugen kann! Raiyoga! Auf geht's, Ginga! We're going, Ginga! Rocken wir los, Jenga? Aber klar doch! Und los geht's! Let it rip! Schlag zu, Pegasus! Los, Aldrago! Okay, ich bin sicher, dass Pegasus nicht mehr Kraft hat. Aber... Zugegeben, ich spüre eine neue Kraft in Pegasus, eine die er beim letzten Mal noch nicht gehabt hat. Was soll's? Ich bin sicher, dass ich mich und die Welt verletzen kann! Das hat sich genug, was? So must be a game hier! Was ist das, Jenga? Ich bin sicher, dass ich mich nicht mehr wissen, als ich mit mir und ich bin! So, das ist... Aber ich bin sicher. Ich habe es zu sehen. Ich bin der Eltrago-Destroy-Eltrago-Destroy-Eltrago-Destroy-Eltrago-Destroy-Eltrago! Du hast mich leider enttäuscht, Jinga. Hast du wirklich geglaubt, du könntest mich besiegen, wenn ich sehe, dass dir noch nicht einmal die Kraft deines Space bewusst ist? Ist das so? Pass auf und lerne, Jinga! Ich werde dir jetzt die wahre Kraft von El Drago Destructor zeigen. Hör uns die dich warm an! Wenn du die Schmerzen hast, die Parallel! Die Schmerzen, die Schmerzen, die Schmerzen sind. Du setzt allein auf die Kraft dieses Space! Und wird die Schmerzen ist, die Schmerzen isn't sold. Ich bin mir nicht mehr so stark. Ich bin mir nicht mehr so stark. Ihr wolltet euch doch meine Kraft leihen! Wenn ihr eine Gegenleistung gefunden habt, dann gebt mir Bescheid!